Wenn du wenig Zeit hast, dich mit deinem Trompetenspiel zu beschäftigen, weil du einfach einen vollgepackten Alltag hast, dann ist es dennoch wichtig, dass man nach Möglichkeiten kleine zeitliche Inseln schafft, indem man sich eben doch mit dem Trompetenspiel beschäftigt. Ich nenne jetzt einfach mal eine Zahl. 10 Minuten am Tag sollten auf jeden Fall sein, wenn du es mit dem Trompetenspiel ernst nimmst. Besser wäre natürlich 20 Minuten und noch mehr wäre natürlich besser. Aber letztendlich geht es mir persönlich um die Regelmäßigkeit, und zwar die tägliche Regelmäßigkeit. Du kannst hier eine Routine aufbauen, die dich immer wieder zum Spielen bringt. Ein Mundstück hat ja sowieso jeder bei seiner Trompete dabei. Das heißt, wenn du zum Beispiel zu Hause am Schreibtisch dein Mundstück immer mal wieder bereit stellst oder ein zweites Mundstück immer am Schreibtisch stehen hast, dann kannst du immer wieder, oder du läufst Gefahr, immer mal wieder den ein oder anderen Ton zu spielen. Und somit steigst du ja schon ein in deine tägliche Überoutine. Also lass dein Mundstück mit Buzzer oder ohne, mit Pumpet oder ohne, am Schreibtisch, in Griffnähe. Am besten packst du deine Trompete, wenn es eben geht, nicht in den Koffer, sondern lässt sie in deinem Arbeitszimmer zum Beispiel stehen. Wieso? Auch hier läufst du wieder Gefahr, beim Vorbeigehen hin und wieder den ein oder anderen Ton zu spielen. Das heißt, du trickst dich selber aus und konfrontierst dich mit Trompete und Mundstück und spielst auch noch ein paar Töne. Und es ist schon mehr, als du eventuell vorher gemacht hast. Wir kennen es ja alle. Manchmal vergeht die Woche so dermaßen schnell, dass man 7 Tage später gar nicht dran denkt, jetzt habe ich heute Abend schon wieder Probe. Es gibt's doch gar nicht. Wo ist nur die ganze Zeit hin? Deswegen, trickst dich selber aus, bau dir Möglichkeiten, wo du eben auf dein Instrument schnell zugreifen kannst. Und wenn du dann dein Mundstück hast, dann setz es erstmal leicht an. Und so kannst du immer ein paar Töne spielen und bringst eben deine Lippe in Schwingung. Du atmest bewusst ein, du spielst eingeatmete Luft nach außen. Das heißt, du konzentrierst dich auch auf andere Sachen, wie eben deinen Alltag, deinen Berufsalltag, privaten Alltag etc. pp. Und somit wird man auch mental ein bisschen freier. Es nimmt Stress raus, es ist sowieso gesund, bewusst zu atmen. Und von dem her tut man sich ja auch noch was Gutes. Und wenn die Trompete dann noch in Griffnähe steht oder du sowieso fast über die Trompete drüber gefallen wärst, wie du gerade eben ins Arbeitszimmer gegangen wärst, nimm die Trompete und spiel einfach mal einen langen Ton. Du kannst die Trompete wieder abstellen, überhaupt kein Problem. Aber beim nächsten Mal, wenn du vielleicht vorbeigehst, spielst du wieder einen Ton, diesmal einen tieferen oder einen höheren. Und so baust du immer kleine Inseln ein, bei denen du eben Gefahr läufst, Trompete zu spielen. Paar Lippensummtöne spielen, Mundstücktöne oder Töne auf der Trompete. Das heißt, man trickst sich selber aus, wenn man schon das Bewusstsein hat, dass man eigentlich zu wenig macht, und wenn man auch das Bewusstsein hat, eigentlich lässt es mein Alltag nicht zu, dann nehme ich eben immer solche Methoden und schon kommt man ins Spielen. Man aktiviert sich und vielleicht kommt dann immer mal wieder der ein oder andere Moment, wo man eben ein paar mehr Töne spielt, 5 Minuten, vielleicht sogar 10 Minuten, und man merkt so mit 4, 5, 6 Wochen Abstand zum Start bis dahin, Mensch, man hat ja ein viel feineres Gefühl, die Töne kommen gleich viel leichter und es ist nicht dieses wöchentliche in der Probe Staub aus dem Instrument spielen und man ist dann auch unzufrieden, es klappt nicht, es spricht nicht so an, die Intonation ist schlecht und so weiter und so fort. Also trickst dich selber aus und aktiviere dich zum Trompete spielen. Lass am Ende von diesem Video gerne ein Like und Abo da. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompete spielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.